Plattdeutsch lernen. Plattlex Nummer 10. Sproken. Lennart kommt aus Ostholstein, im Norden von Deutschland. Sin Großeltern snacken noch Plattdeutsch. Sin Eltern af und an auch. Man Lennart kann dat bloß n Beten verstoren. Dat is sin Afteil und he will dat nu wieder hebben. Christina kommt aus Österreich und arbeitet in Pleichhus in Niedersachsen. Dat is in Norddeutschland. Dor und in er Mann sin Familie snackten paar Menschen Plattdeutsch. Nu will sie da auch lernen. Juana kommt aus Bolivien. Sie ist mit Plattdeutsch opwussen. Dat is dat Plattdeutsch von de Mennoniten. Nu wohnt Juana in Mäkelboch und will dat norddeutsche Platt lernen. Für er ist dat Licht tau. Jamila und Mabruk sind als Flüchtlinge aus Syrien in Ostfriesland afbleiben. Sie snackt Arabisch und beten Englisch. Nu lehrt sie Deutsch und will auch gern lernen, dit und dat auf Plattdeutsch zu sagen. Aaron kommt aus Kalifornien, USA, und hat dort Germanistik studiert. Er will in Kiel eine Doktorarbeit über die Mehrsprachigkeit in Schleswig-Holstein schreiben. Nu lehrt er auch noch Plattdeutsch und Dänisch, vielleicht auch Nordfriesisch. Ljudmila wohnt in der sibirischen Stadt Tomsk. Sie hat sich vermag an Sprachen. Sie hat Englisch, Deutsch und Japanisch lehrt. Sie hat wat von Plattdeutsch gehört. Nu hört sie findet do wat im Internet über. Eldad kommt aus Israel. Sin Oma muss als Lütdejen aus Hamburg weg. Und in Hamburg ist Eldad nu Hebräischlehrer. Nu will he Plattdeutsch lernen und einen echten Hamburger Jung waren. Helga kommt aus Berlin und wohnt nu in brandenburgische Lützstadt. Sie kun Platz snacken mit die anderen Moten von er Lederkring und mit de Lüd in er Karg. Burak und Aishenur hebt al Anfang Plattau snacken. Sie meint, dat wir bi der Kunden von Jümmerlorden in Niedersachsen gut ankommen. Sie snackt zu Hus Türkisch. Burak ist in Deutschland geboren und torgen. Aishenur in der Türkei. Gina wohnt in Tallinn. Ihr Erstsprach ist Estnisch. Sie kann auch Russisch und Englisch, ein bisschen Finnisch und Deutsch auch. Gina will mehr wissen über die vielen plattdeutschen Lehnwörter in ihr Muttersprach. Callum studiert Sprachwissenschaft in der schottischen Stadt Dundee. Nu will he Old Englisch mit Old Sassisch vergleichen. Ich was verbost zu hören, dat de wahrhaftige sassische Sprach noch an Leben ist. Elsie snackt Afrikaans. Sie wohnt in der Nähe von Kapstadt
in Südafrika und kann auch Englisch und Xhosa. Sie kriegt Plattdeutsch zu sehen, lacht und sagt, dit is Afrikaans, Nederlands, Engels en Duits in een pot. Olivia kommt aus Neuseeland und studiert obstens Deutsch in Australien. Sie snackt Englisch und Maori. Ihr Mutter, die verleden Jahr dood bleef, kam uit een Lütdorp näch bij Bremen. Da will Olivia ein Jahr bei ihr Großeltern wohnen und platt mit ihm snacken. Femke Muttersprach ist Niederländisch, auch als Holländisch bekannt. Das ist auch ihr Studienfach in Groningen. Sie kann auch Gröninger Niedersächsisch und Westfriesisch. In der Schule hat sie Englisch und Deutsch lehrt. Deswegen versteht sie Plattdeutsch heel gut. Caroline, ihr Voreltern, kam aus Holstein nach Amerika. In Lützstadt in Iowa snackt nu bloß noch ein paar ältere Menschen platt. Nu will Caroline dat selben lernen und sögt noch Internetbestand darüber. An der Volkshochschule bringt Kai-Uwe de Lüd abends de plattdeutsche Sprach bei. Hij nimmt gern Niedersächsisch, weil dat sie de Sprach von de Wohnsassen in den Niederlanden is. Kai-Uwe het een Traum. Plattdeutsch-Unterricht weltweit. Dat verkloren will hij op Englisch geben. Gibt dat wohl noch Menschen, die da mitmachen wollt? Tschüss. Wees bedankt für drin kicken.